Kennst du das Bild von Friedrich Schiller? Kennst du das Bild auf zartem Grunde? Es gibt sich selber Licht und Glanz. Ein anderes ist's zu jeder Stunde Und immer ist es frisch und ganz. Im engsten Raum ist's ausgeführt, Der kleinste Rahmen fasst es ein. Doch alle Größe, die dich rührt, Kennst du durch dieses Bild allein. Und kannst du den Kristall mir nennen, Ihm gleicht an Wert kein Edelstein. Er leuchtet, ohne je zu brennen, Das ganze Weltall saugt er ein. Der Himmel selbst ist abgemalt In seinem wundervollen Ring. Und doch ist, was er von sich strahlet, Noch schöner, als was er empfing. Dies zarte Bild, das in den kleinsten Rahmen Gefasst, das Unermessliche uns zeigt. Und der Kristall, in dem dies Bild sich malt, Und der noch schöneres von sich strahlt, Er ist das Aug, in das die Welt sich drückt. Dein Auge ist's, wenn es mir Liebe blickt.